Dort is, passt schon, frag ich einfach. Mit der Maus. Da lauft jemand direkt vor uns. Hat's schon den Grip? Hat's schon den Grip, ey? Ramm's davor, die Pissbirnen. Ihr Motherfucker, ey, mir schießt mer eich so dermaßen aus eier Scheißkorn aus, dass du nur noch sagst, leck mir am Arsch, werd mer dem bloß net nachgefahren. Ich seh einen laufen. Kompassnadel. Ich bin im Haus rechts neben dir. Auf der Straße 200 Meter. Richtung? 270, 260. Jetzt lauft er grad ins Feld rein. Ja, seh ich, ja. Der hat bestimmt gut Geld abgegeben. Was ist denn los mit dir? Der hat einen Ghillie. Und wie ein gleich Ghillie. Beobachtest du noch? Ja, ich seh ihn noch. Mister, weiter Richtung Südwesten durch das Feld mit den Solarpanels und lauft Richtung da oben. Der möcht auch da oben auf alle Fälle. Schießen war eine schlechte Idee. Mister Delikatess Mayo! Ins Haus geht er. Was soll denn das? Dankeschön! Na, links neben dem Haus. Ich hab mich grad bedanken müssen, ich hab grad 4 Euro gekriegt. Sag danke, Mayo. Ah, er geht ins Haus, ey. Und hat Tür zugemacht. Ja, ich seh ihn nimmer. Da haben zwei Solarpanels davor. Ja, den schießt mer jetzt aus. So, ich komm hinter dir nach. Ich bin ungefähr 100 Meter hinter dir. Ich seh das. Ist es das Haus, wo letztes Mal die zwei auch drin waren? Ist er da reingelaufen? Ja. Da ist er aber dann ein zweiter auch noch gelaufen, aber der ist weiter nach unten gelaufen. Den ich gesehen hab. Hat einer einen Ghillie-Suit gehabt? Ja. Komischer Scheiß. Ah, aber gut, da hab ich net hinter gesehen. So, jetzt nur mehr am Rande. Mister Mayo, das war nicht nötig, aber vielen, vielen Dank. Ich freue mich sehr. Ich muss mich kurz ausruhen. Ich luur dabei. Ja, seh net gescheit hin. Ich rücke nach. An der rechten Reihe von dir, von die Solarpanels. Meinst net, dass der aus die Fenster rausschaut, aber der wird in die andere Richtung schauen, ne? Ja, ja, geh vor, ich schau eh. Vielen Dank für das Kompliment. Bin jetzt vielleicht nur 30 Meter hinter dir, 100 Meter weg vom Haus. Ich bleib die 50 Meter entfernt und schau vorne an die Haustür hin, gell? Mhm. Ich rück nach. Stark. Oben schon. Stark. Der trägt ja verkehrt, nimmt er gleich seine Waffen und seinen Scheißdreck. Oh, auf mich wird geschossen, da wird geschossen, da wird geschossen. Erscht halt umbringen müssen. Auf dem großen Turm seh ich oben nix. Oh, beleb mich wieder, ich bin oben. Wie, ist da jemand drin bei dir? Nein, nein, der hat von draußen einer gesnipert. Aber ich hab eh ein Medikit dabei. Da ist keiner mehr im Haus drin. Ich eile. Bist denn du? Alter, der schießt da einer. Von wo schießt denn der Wichser? Weiß ich nicht, versteckt irgendwo. Leg dich hier am besten. Hab dich schon. So, du hast da ein Medikit. Nein, ich hab da deins genommen. Ich weiß nicht, ob das, das wär's. Nein, weißt du. Lebst du? Ja. Bleib liegen und warte, ich mach die Tür da auf. Nein, warte mal, ich muss nix aufmachen jetzt. Nur mal schnell schauen, was der alles hat. Ja. MK8. So, erstmal ein herzliches Hallöchen an den Feo. Moinsen. Einer der weiteren üblichen Verdächtigen. Der Hasebär, mit dem ich da gerade übrigens zock, GPS, der Uis. Hat gerade jemanden umgenutzt. Hat wenigstens einen Haufen Kohle dabei gehabt und bringen wir's nämlich gleich zurück zum Geld. 2400 hat er dabei gehabt. Ja, der Typ sagt auf alle Fälle, jetzt pass auf, der ist garantiert in dem hohen Turm drin. Von woanders siehst du da nicht her. Kannst du vergessen. Wo ist denn der Wichser? Das darf man schicken, nicht, dass die vor der Haustür warten. Was ist denn los mit dir? Ja, verpissen wir uns doch hinten wieder da unten. Blackie, jetzt hört doch auf, ich komm hier einmal online und. Na. Ein herzliches Danke. Ich glaub, ich hab draußen grad jemand laufen gehört. Ja, ich hör noch laufen. Ich hör noch laufen, der ist draußen. Rechts, rechts, neben mir. Ja, ich bin down. Malte ist vorn dran. Ja, Malte ist in. Was ist das für ein Kack? Oh, wer schießt? War ich, war ich, war ich, war ich, sorry. Ich hab nimmer zielen können, was war denn jetzt kaputt? Alter, sorry. Aber bist du so. Ja, ich tät mal sagen, loot den Typen und ab vom Hof. Der hat nicht. Da wird noch geschossen, da wird noch geschossen. Lauf! Oh! Oh, gut. Ich hab nicht gesehen, von wo, aber ich glaub, da in die Richtung, wo ich schau. Ah ja. Jetzt haben sie uns. Ja, jetzt sitzen wir in dem Scheißhaus. Jetzt machen wir's wie die anderen und campen wir's tot. So gafft's aus. Und irgendwann machen sie einen Fehler, laufen vier und dann kriegen sie aufs Maul. Ich weiß ja nicht einmal, wo sie sind. Ja, nicht, ich glaub, in die Solarpanels gurken sie irgendwo umeinander, aber ich seh nix. Ich wetz am Arsch umeinander. Kann ich den Typen looten? Ich hab mit dir zugemacht. Ja, besser ist das. Ich seh ihn in die Stauern sitzen. Vor uns, oder? Genau in die, siehst du, wo ich hinschaue, in die Richtung. 10 Meter vor mir. Ja. Aha. Ich seh ihn aber nicht. Ich probier's, weil du kannst mich theoretisch dann verletzen. Ja, Pfosten. Wichser. Das war wieder der Barney Stinson. Der Sniper, den wo ich erschossen hab, der. Irgendwo geht's voll ab. Der Stinson hat sich aber nicht umgebracht, gell? Ja, ich weiß schon. Siehst du von oben da hin? Nein, eben nicht. Weil wenn ich den anderen Typen retzen seh, dann hagelt's halt. Jetzt hat er sich umgebracht. Kacknoob. Tja, schaut fast so aus, als hätten wir drei Leute erschossen. Schon wieder. So mag ich das. Unten geht's ab. Ja, irgendwas passiert da unten. Aber ich tät jetzt erstmal vorschlagen, Positionswechsel. Ich hab doch grad den Typen looten können. Warte mal. Der hat a ARC o-Visier, falls wer. Ja, ich hab a Snipergewehr. Dann hat er a MAS-Visier, das kannst du brachen. Das hab ich selber. Und 5,56er Mun. Ja. Und da draußen in die Stauen liegt der Barney. Trotzdem dät ich jetzt vorschlagen, ich mach, gehst du vor? Ich renn da mal aus, schnell, ob's auf uns schießt. Nein, passt schon. Und laufen. Möchtest du den Typen looten? Das geht doch immer schon. Ja. Gas. In welche Richtung? Ja, gut, ich lauf zurück, erst einmal zum Geldautomat. Ab vom Hof. Dann gehn mer unten am Wasser entlang. Ja, ich glaub, auf dem fetten Turm sitzt keiner oben. Da kann man sich aber wunderbar aufschleichen, hab ich letztes Mal gespannt. Aber da haben se dich halt dann gleich, da kommst du nimmer runter. Ja, das stimmt. Runnerkommen tust du nimmer. Aber du bringst da unendlich viel Leut um, weil se da nix tun können. Oh Gott, ich bin erschöpft. Ja, ja. Ich leg mich mal schnell hin. Oh, ich kann einfach weiterlaufen. Okay. Irgendwo, wo er recht hat, hat er recht. So, jetzt muss ich mal ganz kurz da schauen, was die Leute im Chat schreiben. Wir waren schon wieder so viel in Brutal Action, dass du sagst, leck mir am Arsch, waren die in Brutal Action. Gestreamt hast, war leider nicht da, hab das Schlüsselbein schön in der Mitte durchgebrochen. Heiliger Shit. Ich hoffe doch schwerstens, es ist wieder in Ordnung. Erstmal gute Besserung aus Niederbayern, gute Besserung aus Österreich und gute Besserung aus Aachen. Meine Community, beste Community, wo gibt. So, und jetzt nochmal ein gebührendes Dankeschön an den Mister Black und an den Mayo Man für die finanzielle Unterstützung. Und ich habe in letzter Zeit nicht viel gestreamt, Mister Fayo. Was sich aber vielleicht wieder ändert. Da habe ich vorher erst mit dem Black geredet, aber das kündige ich an, wenn ich mir da was ausgedacht hab. Und der nette Herr, mit dem ich da zock, ist übrigens der Hasebär. Servus. Boah, leck, da unten zerreißt's alles, da wird geschossen wie bei die Hottentotten. Laufst du Richtung Geldautomat, oder? Ja. Ja, ich hab schon abgegeben, aber lauf noch runter da, ja. Passt schon. Ich muss mir jetzt mal schnell healen, weil ich nicht mehr laufen kann. Ja, da steht ja ein Fahrzeug unten. Das ist doch eine Fahrzeugschießerei, oder? Hört sich schon so an. Also wenn mich nicht alles täuschen würde, würde ich sagen, das Schlüsselbein ist jetzt instant wieder zusammengewachsen. So, Plan, Küste erreichen, oder wie? Ja. Wir müssen mal schauen, wie viel Munition das ich noch hab. Es ist nämlich nimmer viel, glaub ich. Oh, nein, das ist gar nicht mehr viel. Ich glaub, ich hab noch. Boah, Schuss, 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 Schuss. Ja, ich seh ihn laufen. Ich seh ihn laufen, ich seh ihn nimmer laufen, aber ich hab ihn kurz gesehen. Oh, der Fuck, der hat mich auch gesehen, warte mal. So, bitte mach den Fehler und geh viere. Sechster oder wo ist der? Nein, ich weiß, wo er ist, in den Stauen hinter dir hab ich ihn kurz laufen sehen, aber ich seh ihn nimmer. Bleib einmal noch liegen. Bin mir nicht sicher, ob der mich gesehen hat. Schau ein wenig nach rechts und links, sag ich. Ja, ja. Jetzt, wann kommen denn die zum Looten? Ja, du hast den noch nicht umgebracht, der ist auch nicht dumm. Und da oben wartet er jetzt. Oh, voll ins Kreuz eingeschossen. Ja, ich hab nur Richtung Küste geschaut. Verdammt. So, was ist jetzt mein Plan? Wenn ich da lauf, sieht er mich. Und da kommt er. So, und jetzt muss ich Position wechseln, weil er mich hat. Verdammt, ich hab fast kein Mun mehr, Hase, ich hab fast kein Mun mehr. Ja, du musst nur noch den umbringen. Und das innerhalb von den nächsten 3 Minuten und 20 Sekunden. Ich arbeite dran. Muss der so verschissen in die verfickten Stangen drin sitzen, der Kasperl? Wie viele Minuten hast du noch? 52. Warum kann ich keine Granaten haben, sag mir das. Bin schon zugeschissen mit Scheißdreck. Warum muss denn da jetzt ein Glander sein, kannst du mir das sagen? 2 Minuten 50. Jetzt noch 2 Minuten. Ich hab Schuss gehört. Ja, das war ich. Ich möcht ihn aus die Stangen rauslocken. Hab ich den erschossen? Weiß ich nicht. Ja, weiß ich auch nicht. Renn halt einmal hin, weil sonst ist es eh wurscht, sonst schaffst du es eh nicht mehr von der Zeit her. Was werd ich jetzt machen? Hab nur noch 13 Schuss. Und ich noch 1,20. Sitzt dann! Die trollen, oder was? Wo ist er? Tja. Ja, hast ihn. Passt, lauf her, schnell. Komm schon, das war der FS Klaus Petersen. Oh, ja. Der bringt sich nicht um. Oh, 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 ja, der bringt sich nicht um. Ist wurscht, geh einfach schnell zu mir her und beleb mich. Bin unterwegs. Just do it. Wo ist sein Kumpel? Bitte ist sein Kumpel nicht da. Und ab. Ja. Da möchtest du den Petersen nicht umbringen. Wie bringt man den um? Oder möchtest du warten, bis seine Freunde kommen und die alle erschießen? Mouse oder Kill. Ach so, das hab ich gar nicht gewusst. Ja, den bringen wir schon um. Alle bringen wir um. Wie sie hinjagt. Jetzt hat er sich umgebracht, glaub ich. Klaus Petersen was killed, da ist gerade ein Haufen Zeug rausgefallen. Oh, ja, du brauchst eh neue Waffe. Ich hab nochmal 30 Schuss irgendwie aus irgendeinem Grund von da, ich weiß aber nicht wieso. Aber ist wurscht. Wie viele Schuss hast du noch? Ja, ich lang schon. Geh mal zu seiner Leiche hin und loot. Ja, versteck dich du mal, wenn nicht, dass wieder einer daherkommt und meint, der muss sich aufhören. Ach, Klaus Petersen, da kommt ein Noob-Birger und verrammt die einfach. Tch. Ich find's sowieso lustig mit ihren ganzen Clan-Tags und sowas. Hauptsache, was hat denn der alles hier? Camo-Netz. Was soll ich mit dem scheiß Camo-Netz? Oh, der hat 4600 dabei gehabt. Den nehm ich mir doch. Ja. Kannst gleich zum Geldautomat rennen. Das ist der Plan, ja. Jetzt, wenn ich nur looten kann, ohne dass ich aufstehen muss, dann wär ich ganz glücklich. Oh, der hat ein MK1, danke schön. Hey, der Auto. Oh shit. Oh shit, Auto mit Granatenwerfer, Auto mit Granatenwerfer. Oh shit, das fährt mitten da rein. Ich seh. Oh holy shit, das sind seine Freunde. Oh holy shit, ich verpiss mich. Ich hoff, sie haben mich. Die haben Richtung Geldautomat gelaufen. Ja, du hast zwei. Ich hab zwei erschossen. Ja. Siehst du hin zum Auto? Nein. Es riert sich aber aa nix. Umbrocht haben se sich aa noch net. Sobald sich der Turm riert, schrei i und dann lauft mer. Noch mehr Auto! Ah! Oh shit, fuck. Oh, leck shit, fuck, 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 der fahrt aa da uff. Alter, han die alle bescheuert oder was? Wo hast denn die zwo erschossen, am Geldautomat? Na, die ja direkt am Auto, die han ausgestiegen, die Trottel. Oh, fuck, ich verpiss mich hinter die Kirche. Alter. Ja, ja, ich seh schon aa viere. Ich hab halt ein bissel hingeschossen, vielleicht hab ich einen Reifen zerschossen, ich weiß nicht. Heiliger Fickdreck, Alter. Scheiße, Alter, die, wenn mich sehen, bin ich sowas von im. Ist da jetzt einer ausgestiegen oder net? Ich kann da grad überhaupt net sagen, wo Leit han oder sonst was. Ich seh, ich hör bloß ein Auto und. Haben sie die Typen gekillt oder steigen die da aus? Oder? Ich lieg grad in einem Büsche drin. Wenn's zum Auto siehst, ich weiß net, ob das Auto da grad auf das andere geschossen hat, keine Ahnung. Aber also hinter der Mauer, da wo du bist, da is keiner, oder? Nein, also da seh ich jetzt halt nix. Also auf der Innenseite von den ganzen Häusern, wo wir hergekommen han, seh ich jetzt nix. So, du bist da hinten. Da is aber aa rundum. Ich glaub halt, dass die jetzt da aussteigen. Ich hab die zwei Kills nämlich net gekriegt. Die gehören zusammen. Ich garantier's dir. Siehst du was? Nein, es ist so ein Panzer oder so. Ja, so sechs Radl, acht Radl Fahrzeigl. Ja. Jetzt haben sie Rauchgranaten geschmissen. Ja, so eins. Ja, die retzen sich da grad hundertprozentig. Da schieß ich jetzt net noch. Ich hab mit einer Kugel zwei Leit erschossen. Trollolol. Ja, verstecken wir uns und warten wir, bis sie sich verpissen. Ich greif grad an. Du greifst grad an, ja, okay. Der Klaus Petersen ist schon wieder erschossen worden. Klaus Petersen, ist heute nicht dein Tag. In dem Haus neben dir, über dir ist einer drin. Direkt an dem Haus, wo du bist. Schön. Das bin ich, der schießt. Ich schieß bloß ins Haus. Nein, hab ich nix. Boah, fuck, Alter, die kommen mit dem Flak. Die hat mich. Alter, da kann ich die net ausholen. Freilich, freilich. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Oh Gott. Noch Vollgas rein. Oh Gott, die kommen mit dem Flak, Mann. Schieß am Fahrer aus. Ich probier's. Wo ist denn das scheiß Esel-Fahrzeug? Oh, die schießen aa in das Haus rein. Das heißt, die, ja, die haben net gleich. Bring die mal noch net um. Bleib mal noch cremig. Aber ich hab noch einen mitgerissen. Oh, einen seh ich noch, einen seh ich noch. Glaube ich, ich bin mir nicht sicher. Die scheiß Rauchwolken han aa so buggy Mist, das grad noch. Oh, der Rauchwolken ist aber gar nicht so schlecht. Aber da geh ich jetzt noch nicht hin, solange ich den anderen Typen noch nicht seh. Jetzt, warte mal, komm ich in das Haus da hinten rein? Nicht wirklich. Oh, die Rauchwolken ist für echt mieser Scheißdreck.